Ein Weltstar vor Gericht. In einem Steuerbetrugsprozess hat sich die Sängerin Shakira im spanischen Barcelona im Zuge einer Vereinbarung schuldig bekannt. Die 46-jährige Kolumbianerin wird zu 3 Jahren Haft auf Bewährung und einer Geldstrafe von 7,3 Millionen Euro verurteilt. Die Anklage hatte 8 Jahre Haft und eine Geldstrafe von fast 24 Millionen Euro gefordert. Nach ihrem Schuldbekenntnis bleibt Shakira ein Prozess nun erspart. Die Staatsanwaltschaft hatte Shakira vorgeworfen, den spanischen Fiskus um gut 14 Millionen Euro betrogen zu haben. Demnach war die Musikerin wegen ihrer Beziehung zu dem damaligen FC Barcelona-Spieler Gerard Piqué im Jahr 2011 nach Spanien gezogen und hätte dort Steuern zahlen müssen. Ihren Steuerwohnsitz habe sie aber bis 2015 auf den Bahamas angegeben. Mittlerweile lebt Shakira in den USA.